Microsoft hat Activision Blizzard für knapp 70 Milliarden Dollar gekauft. Das sind wohl die krassesten News für alle Leute, die zocken. Und die schallern direkt am Anfang von 2021 rein. Was das für Änderungen und vor allem auch negative Änderungen für dich bedeutet, erkläre ich dir jetzt. Zu Blizzard gehören nämlich unter anderem die Spiele Diablo 3, StarCraft, Overwatch, World of Warcraft, aber auch Call of Duty. Und Leute, die eine Xbox haben, wird das sehr freuen, denn sie könnten bei dem Xbox Game Pass auftauchen. Aber Leute, die eine PS5 oder eine PS4 haben, für die könnte das bedeuten, dass bald Warzone zum Beispiel nicht mehr im Shop ist. Genaueres weiß man noch nicht, aber folgt gerne rein, wenn du darüber weiterhin informiert werden willst und schick das deinen Freunden, damit die auch Bescheid